Erzähl weiter. Und serviert einen Hacklosse Mokka. Ich hab geglaubt, ich bremse mich an. Ich bin mit meinem Schwager, ich bin gegenüber von ihm gesessen und die kommt ein kleiner Mokka. Boah. Das war, weil genau vorher haben wir über das geredet, dass die so lustig reden. Und dann kommt der Hacklosse Mokka. Na klar nicht. Burschen, mir tut nicht gereizt, ne? Wie war das mit der, sag das nochmal mit den Katzen, ha? Soll ich schneiden, Thomas? Nein, ich bin eh schon fertig auf den letzten Knudel. Ich blatt eine Nudel mit Katze süß und sauer. Ich blatt eine Nudel Shanghai mit Katze süß und sauer. Wollen Sie Leute dazu? Wollen Leute dazu? Nein. Wir schnitzen.